Man will vergessen machen, wie sich die amerikanische Geschichte wirklich abgespielt hat. Wenn man sich mit der Geschichte des Rassismus in diesem Land beschäftigt, sieht man, tatsächlich geht es um Macht. Der Mythos von der schwarzen Minderwertigkeit war zerstört, sobald sie frei und eigenständig über ihr Leben entscheiden konnten. Wir waren derart erfolgreich in so kurzer Zeit, dass das Land aufgerüttelt wurde. Ich liebe es, schwarz zu sein. Ich liebe meine schwarze Familie. Ich liebe meinen schwarzen Mann. Ich liebe alles, was schwarz sein Amerika gegeben hat, selbst wenn dieses Land es nicht anerkennt.